Guten Morgen, ihr Lieben. Wir haben uns heute noch mal ein heißes Bad hier gegönnt. Und heute ist Erledigungsmontag. Wir müssen auf jeden Fall Wasser auffüllen, einkaufen gehen und einen neuen Stellplatz suchen. Wir wollen weiter in Richtung Pyrenäen fahren. Und deswegen ziehen wir jetzt mal los. Wir hängen ganz schön durch hier. Achtung! Wow. Okay, ich weiß, was ich vergessen habe. Oh, die Box. Unsere Box müssen wir noch runterholen. Ich glaube, sie ist jetzt schon weg. Nee, da oben. Oh, Scheiße. Ah. Ist auch runtergefallen? Wir haben wieder vergessen, unsere Teufelbox runterzuholen. Die macht da hinten sonst immer Party, wenn wir bei sich in Huckestraßen fahren. Bei uns sieht's aus. Immer diese Sicherheitsvorkehrungen, bevor man irgendwelche Huckestraßen fährt. Das ist halt, ne? Da muss das Fleck gerade mal mit 2 Händen festhalten. Hopp, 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 hopp. Und der Adventure Dog will auch nichts verpassen hier, gell? Yippie! Freedom! Train ride just to see you, ride for hours just to please you. You don't know how much I need you, 'cause you're my home away from home, away from home, away from being alone. I did the same just for you. You don't know how much I love you, 'cause you're my home away from home, away from home, away from being alone. Guten Morgen! Nachdem wir gestern unseren Busy Monday hinter uns gebracht haben, sind wir hier oben gelandet. Wir sind jetzt in die Pyrenäen richtig reingefahren und werden jetzt weiterfahren, die Passstraße Richtung Frankreich. Wetter sieht nicht so geil aus. Gucken wir mal, wir wollten eigentlich da oben noch ein bisschen wandern gehen. Und ja, je nachdem, vielleicht bleiben wir noch 1-2 Tage länger in den Pyrenäen, vielleicht auch nicht. Es soll eine Regenfront kommen, je nachdem wie lange die andauert, und die Heizung funktioniert ja immer noch nicht. Da muss ich mich heute mal noch drum kümmern, ob das noch wieder läuft oder nicht. Vielleicht ist er auch kaputt, wir wissen es noch nicht. Ja, auf jeden Fall fahren wir jetzt erstmal den Pass hoch und gucken, ob wir noch eine Wanderung machen. Es regnet halt immer wieder, das müssen wir jetzt mal abschätzen, dann wie es oben aussieht. Ja. Los geht's, würde ich sagen, ha? Cäsar ist noch am Rumstreunern. Aber dem gefällt es ja auch mega gut. Wir müssen ihm noch seine Medizin geben. Sitz. Super. Mal gucken, ob das klappt. Das letzte Mal haben wir das mal mit einer Dose gemacht. Mit einer Fischdose. Aber er hatte schon so viel Essen bekommen. Supi. Ja. Hat funktioniert. Hat funktioniert. Er schlägt immer noch. Sehr gut.
Ja, jetzt sind wir alle gerüstet, da können wir doch losfahren, ne? Ja, sind alle ready. Bereit für die Wanderung, ne? Ich hoffe, es regnet nicht. Boah, das hoffe ich auch. Oder nicht, zumindest in Strömen. So ein ganz, ganz leichter Nieselregen ist ja noch okay, Kraftfahrt. Ja. Aber wir hatten uns so gefreut auf die Berge. Jetzt sind wir wieder zur falschen Zeit hier. Gelaufen. Das Wetter spielt nicht so mit, wie wir uns es vorgestellt haben. Nee, jetzt regnet das hier richtig. So ein richtiger Landeregen. Ja. Ich glaube, wir switchen um. Wir suchen uns jetzt einen Stellplatz irgendwie hier. Mal gucken, ob wir was in den Bergen finden. Also jetzt sind wir gerade an einem Ort. Und werden versuchen, die Heizung zu reparieren, weil es arschkalt ist. Ja. Und werden dann einfach heute nur am Bus chillen, bis es aufhört mit Regnen. Damit wir mit dem Cäsar nochmal raus können. Ne? Hoffentlich Fingers hört es crossed. bald auf. Hoffentlich. Gehst du jetzt weiter oder wie? Parkst du jetzt ein für uns, Cäsar? Oh, sieht nicht ganz so aus. Und? Ja, kriegen wir hin. Kriegen wir hin. Pumper muss wieder ein bisschen klettern, aber das hat er dieses Jahr ja schon ein paar Mal geübt. Sollten wir hinbekommen. Das ist nur so eine kleine Schotterpiste. Ne? Kleine Schotterpiste und dann haben wir oben eine schöne ebene Fläche und einen wunderbaren Blick. Also lohnt sich. Na dann. Der ist ja erprobt. Der hat dieses Jahr schon genug hinter sich. Das kriegt er, das schafft er. Da hat es aber wieder gescheppert hinten. Weil wir den Abweich nicht immer machen gleich. Eieiei. Ja, da poltert es immer. Da hat es ziemlich. ordentlich gescheppert gerade. Kurz erschrocken. Aber alles gut. Ja! Ist ein geiler Spot. Das ist richtig, richtig schön. Da drüben ist der Skiort. Da ist noch nichts los. Wer weiß, wann die überhaupt noch Schnee bekommen hier in den Pyrenäen. Ich denke mal wahrscheinlich auch erst im Januar oder so. Bei der Klimaerwärmung mittlerweile. Was? Birkenstocks sind noch nicht abgelegt. Du hast zwar schon die Weihnachtssocken am Start, aber noch das kurze Höschen und die Birkenstock. Ja, es passt nicht so ganz zusammen. Ne? Ich sollte mein Outfit langsam mal den Umgebungstemperaturen anpassen. Stimmt's, Digga? Willst du raus, Wolfi? Okay, ich hol mal die Leine. Der hat Bock. Den geilen Blick an. Das ist richtig gigantisch, ey. Überragend. Überragend. Und alles nur Nachher für stiefeln wir uns. noch da hoch. Wie bitte? Nachher stiefeln wir noch da hoch. Okay. Close your eyes, hear the voice within calling.
skin, all in. You got the white knuckles holding on it tight, keeping your feelings bottled up inside. Heading for collision and denial. To really live, you gotta die. Breathe in, breathe out. Hey, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors. Dieses Geräusch. Wir haben es vermisst. Oh, die Heizung läuft. Also das war wirklich kaputt. Wir haben alles versucht. Wir hatten zum Glück das hier noch dabei. Der hat nämlich immer den Fehler angezeigt, dass zu wenig Spannung anliegen würde, weshalb die Heizung nicht starten könnte. Jetzt habe ich das Steuerelement dran gebaut und da ist alles in Ordnung und die Heizung startet wieder. Oh, wir sind gerade so froh, weil es kommt endlich warme Luft. Oh, geil! So, jetzt steht der weiteren Reise nichts mehr entgegen. Meine Hände sind Eiszapfen, ey. Oh, jetzt kommt sogar richtig heiß. Aufpassen, dass er sich da nicht verbrennt. Aber das wird er schon selber checken, oder? Ich hoffe, ja. Super. Und nein. Leute, es ist soweit. Tina packt die Handschuhe aus. Ja. Vor einer Woche noch hier 28 oder 30 Grad am Strand. Ja. Und jetzt muss ich schon die Handschuhe auspacken. Ja. Winter's coming. Yes, baby. You got the white knuckles holding on it tight, keeping your feelings bottled up inside. Heading for collision. So, nachdem es den ganzen Tag bisher noch geregnet hat und jetzt endlich die Wolken aufbrechen, dann nutzen wir die Chance und gehen noch mal ein bisschen spazieren. Ich war heute Morgen schon hier mit Cäsar eine Morgenrunde gehen und das ganze Dorf besteht nur aus Hotels, gerade komplett verlassen. Auch ein bisschen spooky. Ja. Ich denke mal, in der Wintersaison geht es hier ab. Wobei fragt man sich, wann die überhaupt noch Schnee haben hier, ne? Ja, eine gute Frage. Guck mal, Cäsar. Spooky Town. Da ist einfach kein Mensch auf der Straße. Hier ist nichts los. There's colors around. Look at the colors. Ah, das ist unglaublich, diese Bergkulisse hier. Das ist gigantisch, richtig geil. Und dann mit dem Nebel und die Wolken, das ist eine unglaubliche Atmosphäre gerade. Dass Sie nichts mehr sehen. Komplett umringt vom Nebel. Wir werden wohl langsam den Heimweg antreten. Ne? Ja, es wird auch kälter und kälter. Wir sind Freunde. Das ist die Geschichte vom Fuchs und dem Wolf. So, es wird Zeit für den Rückweg. Der Nebel hat gesiegt, wir sehen nichts mehr. Wir wollten eigentlich nach Throne fliegen, das sah für uns so spektakulär aus, aber haben irgendwie den Moment verpasst. Jetzt gehen wir zurück zum Bus. Schade, dass wir keinen Glühwein dabei haben. Das wäre jetzt perfekt hier oben. Ja, oder im Bus, aber machen wir auch nicht. Oder im Bus, ja. Die Zeit ist gekommen.
Richtig? Hm? Das ist ein Komfort, ey. Also Hundi? Hund müsste man sein, ha? Ja. Faster than the speed of light, we stretch time. Snare drum pass, wicked sins. Faster than the speed of light. Yes, let's go. Ready to go. Da kommst du wieder. Einen verspäteten guten Morgen. Guten Morgen. Wir machen uns jetzt auf den Weg. Wir wollen heute zu einem Bergsee wandern. Allerdings habe ich gerade geguckt und die Strecke soll 5,5 Stunden dauern. Und es ist schon ziemlich spät. Mal gucken, ob wir das noch mit Tageslicht heute schaffen. Oder ob wir vorher abbrechen müssen. Der See, Ibon de Escalá heißt der, glaube ich. Das ist hier direkt an der spanisch-französischen Grenze in Pyrenäen. Und nachdem wir die letzten 2 Tage so ein richtiges Mistwetter hatten, ist heute absolut Spitzenwetter, richtig geil. Ja, mal gucken, was noch so kommt jetzt hier. So schön die Sonne, ey. Okay, waren auf jeden Fall Minusgrade. Ihr könnt euch gar nicht vorstellen, wie gut so ein paar Sonnenstrahlen tun. Die letzten Nächte waren so kalt und wir genießen das gerade so, dass wir so tolles Wetter haben und jetzt so eine schöne Wanderung machen können. Ich hoffe, wir erreichen auch den See. Vielleicht gehe ich baden. Ja, Marco hat seine Badehose eingepackt. Vielleicht kann ich mich dazu überwinden. Challenge for me today. Das ist ja heute die erste größere Wanderung wieder für uns mit Cäsar, seit wir die Diagnose mit seinem Knie erhalten haben. Und wir haben ihm gestern Abend und heute Morgen die Schmerzmittel gegeben, also das Sirup, und sind auf jeden Fall mal gespannt, wie er sich dann macht mit der Wanderung, also wie es später aussieht mit seinem Bein. Drückt uns die Daumen. Fingers crossed. Also irgendwie laufen wir die ganze Zeit auf der Piste anstatt auf dem Wanderweg. Aber hier war nichts ausgeschildert und jetzt müssen wir hier wahrscheinlich so ein kurzes Stück schwarze Piste hoch. Ja, das wird was. No path carved out for us now. The brush is thick. All I'm asking now. Der erste Schnee diesen Jahres. Cäsar, komm mal her. Na, komm mal her. Guck mal, der Schnee. Das erste war für ihn mit uns. I know that you're tired, my love, but please don't go. There's valleys and mountain tops on
So, wir ziehen jetzt weiter nach der ersten Pause. Nachdem wir diese unübliche Abkürzung über die Piste genommen haben, sind wir jetzt nämlich schon fast ganz oben. Und jetzt laufen wir bloß noch um den Berg hier rum und dann sollten wir den ersten See erreichen. Ja? Ja. Weiter geht's. Don't give up on love in sickness or health, for rich or for poor. I meant every word that I told you before. Wir haben es hochgeschafft und haben sogar einen Weg gefunden, der jetzt zu den Seen, hier gibt es mehrere Seen, führen sollte. Wir werden jetzt mal noch langlaufen und das ist unglaublich, wie ruhig das hier oben ist. Hier ist keine Menschenseele. Das ist richtig geil. Alles hier alleine für uns. So, perfektes Wetter. Perfektes Wetter, eine atemberaubende Landschaft. Diese Berggipfel im Hintergrund mit dem ersten Schnee, das sieht einfach nur bombastisch aus. Übelst geil. Be up waiting for you if you had to leave. I would wait a lifetime if you were at sea. I just wanna say that I feel that our love is real. Maybe we should hurry up and seal the deal. Wir sind angekommen. Richtig herrlich hier. Richtig schöner Bergsee. Aber der andere, der sah viel schöner aus. Der hatte nämlich so richtig türkisblaues Wasser. Der ist ein bisschen dunkler hier. Deswegen werden wir zum anderen zurückgehen und mal gucken, ob ich mich traue, da reinzugehen. Ich habe gerade schon mal reingefasst. Ich denke 3-4 Grad, mehr wird es nicht haben. Man sieht auch überall so kleine Eisplatten noch rumschwimmen. Ja, das wird auf jeden Fall eine Herausforderung. So alive, looking in your eyes. I just wanna love you till the day I die. Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for forever. So, ich habe jetzt die Qual der Wahl, ob ich jetzt in den kleinen Pool reingehe oder in den großen Pool. Sieht beides traumhaft aus, aber es wird bestimmt arschkalt. Also, ob das so eine gute Idee war, naja, das werden wir danach feststellen. So, das wollte ich schon immer mal machen. Jetzt habe ich es gemacht, jetzt kann ich es von meiner Liste streichen. Mann, war das arschkalt. Also letztes Jahr in Schottland, da war ich ja schon im Atlantik drin. Das war bei weitem nicht so kalt wie hier. Das hat alles richtig weh, hat sofort gebrannt auf der Haut.
Aber ja, geschafft. Bis auf den Kopf. Kopf ging nicht. Der hätte es Gehirnfrost gegeben. Ja, ich habe mich ganz klar entschieden, das nicht zu tun. Und es von hier zu beobachten. Und zu Ja, das war wahrscheinlich die bessere Entscheidung. Ja. Aber jetzt fühlt man sich wie neu geboren. Jetzt legen wir uns hier in die Sonne, machen noch schön Salami-Schnittchen. Ja. Genau, und dann geht es irgendwann wieder zurück. Also nicht, dass ihr denkt, er wäre ausgepowert. Kein Fall, er ist so aufgeregt und rumwühlen. Aber schön, dass du im Wasser bist. Machst du super. Cäsar, Pfötchen. Fein. Wir machen uns jetzt auf den Heimweg. Das Verrückte ist, Marco war im Wasser und ich friere mir hier einen Arsch ab. Ich habe mir jetzt schon noch was drunter gezogen, Mütze auf, Handschuhe an und mir ist trotzdem kalt. Tja, da siehst du mal, was so ein kaltes Bad ausmacht. Ja, es wärmt von innen. Ja, Heizung von innen. Ja, es ist schon ziemlich spät. Wir machen uns jetzt auf den Weg runter zum Pumba. Mal gucken, wie lange wir jetzt noch Tageslicht haben. Müssen wir uns ein bisschen beeilen, damit wir nicht den ganzen Weg im Dunkeln stapfen. Aber sollten wir hinkriegen. Wir gehen jetzt sogar extra den Betriebswirtschaftsforstweg zurück. Den Damit längeren Weg, ja, den längeren Weg, damit es nicht so steil ist für Cäsar. Noch ist er ganz gut hier am Rumspringen und ist auf jeden Fall noch nicht am Humpeln groß. Hat auf jeden Fall noch Spaß und Power und deswegen. Ja, vor allem Power. Vor allem Power. Deswegen sieht es so aus, als ob die Schmerzmittel schon gewirkt haben und ja, dann werden wir das in Zukunft weiterhin so machen, wenn wir auf Wanderschaft gehen.